Dann haben wir jetzt einen Job. Als Lehrling beim Bogner. Und der Morgenbericht auch. Gut, dann schauen wir uns jetzt einmal schnell im Hafen unten umeinander. Vielleicht entdecken wir einen von den Verbrecher. Dann können wir den auch noch gleich das Fell übern Ohr ziehen. Gut, was haben wir da? Ups, das war die Axt. Alwin. Du hast hier nichts zu suchen. Ich möcht bloß rin. Du bist ja gar nicht so dumm, wie du aussiehst. Was haben wir denn da? Da ist eine Tür. Die ist mir aber noch nie aufgefallen. Was gibt's da drin? Oh, wer ist denn das? Ulrich. Was machst du hier? Tja, das hier ist mein Zuhause. Aber wenn du meinst, was ich so den ganzen Tag treibe, ich veranstalte Kämpfe. Du veranstaltest Kämpfe? Jeden Tag von mittags bis abends. Und zwar genau hier. Hinter dem Lagerhaus im Hafenviertel. Trautes Heim, Glück allein. Du wohnst hinterm Lagerhaus? Ist nur vorübergehend. Wenn man so viel Geld hat wie ich, kann man sich eben so einen Luxus leisten. Ich war Ausbilder bei der Armee, hab den Haufen dann aber verlassen, um mein Glück im Abenteuer zu finden. Jetzt bin ich hier in diesem Dreckskaff gelandet. Meine letzten 100 Goldstücke sind bei den Stadttorwachen draufgegangen. Also sehe ich zu, dass ich wieder zu Geld komme. Ich musste sogar mein Schwert verkaufen. Wem hast du dein Schwert verkauft? Ich habe es bei einem der Händler auf dem Marktplatz für ein bisschen Krempel eingetauscht. Jora hieß der Kerl. Die Fackeln und das bisschen Fleisch, das er mir gegeben hat, sind schon lange aufgebraucht. Er wird mir das Schwert wohl kaum umsonst geben. Es ist ein altes Schwert. Er wird nicht viel dafür haben wollen. Betrachte das Geld einfach als zusätzlichen Einsatz für den Kampf. Kannst du mich ausbilden? Wenn du wirklich kämpfen lernen willst, dann tritt gegen mich an. Die Lektion ist ganz umsonst. Was weißt du über den Krieg mit den Orks? Da gibt's nicht viel zu erzählen. Der Krieg dauert schon zu lange. Die Landbevölkerung hungert. Überall gibt es Bauernaufstände, die vom König erbarmungslos unterdrückt werden. Aber es sind einfach zu viele. Wenn der Krieg nicht bald endet, wird das Reich auseinanderbrechen. Wie sind die Regeln für den Kampf? Ganz einfach. Alle normalen Waffen sind erlaubt. Keine Bögen oder Armbrüste und keine Magie. Wir kämpfen, bis einer von uns beiden zu Boden geht. Und sobald einer flach liegt, wird aufgehört. Klar? Wer die Ecke verlässt, ist draußen. Wenn du also abhaust, gewinne ich. Dein Einsatz sind 50 Goldmünzen. Wenn du gewinnst, bekommst du 100 zurück. Wenn nicht, nun ja, dann ist dein Geld futsch. Alles kapiert? Klar. Gut, das machen wir aber jetzt noch nicht. Weil ich befürchte, dass der zu stark ist für uns. Auf ausdrückliche Anordnung des ehrenwerten Lord Hagens ergeht folgender Erlass. Jeder Bewohner der Stadt hat sich aufgrund der drohenden Gefahr eines So, was haben wir da? Jeder hat sich ab sofort den Fertigkeiten des Was suchst du hier? Kluges Kerlchen. Kluges Kerlchen. Felan. Hey. Warum hämmerst du? Ich versuche schon seit Tagen verzweifelt, mein Haus wieder dicht zu kriegen. Während der letzten Regenfälle ist das ganze Gebälk völlig morsch geworden. Bald wird hier alles zusammenbrechen. Okay. Du siehst recht mitgenommen aus. Lange nicht geschlafen, wie? Zu lange, würde ich sagen. Komm ruhig näher. Bei mir wirst du finden, was du suchst. Gut, wir brauchen Informationen. Du sagst, du hast, was ich brauche. Auch Informationen? Aber ja doch. Was willst du wissen? Ist hier in letzter Zeit was Aufregendes passiert? Kann man wohl sagen. Ist noch gar nicht lange her. Ein Dieb ist hier vorbeigerannt. Er hatte wohl in der Unterstadt einen Bogen gestohlen. Die Miliz kam natürlich wie immer viel zu spät. Er ist ihnen entkommen, ist einfach ins Hafenbecken gesprungen und weg war er. Erzähl mir nicht so, das ist doch kein Geheimnis mehr. Er redet einfach zu viel. Gut. Sunst interessiert uns nix. Ehrlich, ich hab's selbst erlebt. Irgendwer muss die Arbeit ja machen. Mein Mann sieht das anders. Solaris? Worum soll ich mich denn noch alles kümmern? Warum hört eigentlich keiner auf mich? Das Rotlicht? Er arbeitet auch. Das war keine große Sache. Das habe ich schon immer gesagt. Sonja. Sprich mit Bromor, wenn du Spaß haben willst. Wir suchen nur Informationen. Gehört dir der Laden hier? Ich bin Bromor. Das hier ist mein Haus und das sind meine Mädels. Ich mag meine Mädels. Und wenn du meine Mädels auch magst, dann bezahlst du dafür 50 Goldstücke. Und komm nicht auf die Idee, hier Ärger zu machen. Sind deine Mädchen noch vollzählig? Selbstverständlich. Oder glaubst du, ich will wegen sowas im Knast landen? Nicht volljährig. Ich meine vollzählig. Ist dir mal ein Mädchen abhanden gekommen? Ach so, ja. Tatsächlich ist eins meiner Mädchen weg. Lucia ist ihr Name. Ich habe es auch schon der Miliz gemeldet. Aber die behaupten, bisher noch keine Spur von ihr gefunden zu haben. Erzähl mir nichts, ich kenne sie. Seit wann ist Lucia nicht mehr da? Schon einige Tage. Genau weiß ich das nicht. Ich gehe davon aus, dass sie mit einem ihrer Freier durchgebrannt ist. Das Miststück hat einen Teil meiner Ersparnisse mitgehen lassen. Es war eine sehr wertvolle goldene Schale. Wenn ich sie zu fassen kriege, kann sie was erleben. Was geht dich das eigentlich an? Willst du dich jetzt amüsieren oder was? Na, na. Dazu hammer ko Geld. Man darf halt nicht alles glauben, was man hört. Das ist doch kein Geheimnis mehr. Bürger. Wer erzählt denn sowas? Halvor. Was hammer da hinten? Da is nix. Das is die mit der Suppe. Okay, wir haben das Experiment hammer aa noch net gemacht. Das ist doch kein Geheimnis mehr. Sollt ma vielleicht aa mal ausprobieren endlich. Irgendwer muss die Arbeit ja machen. Aber schlimme Zeiten sind es. Am besten irgendwo herummert. Hat der noch was für uns? Schlösser knacken, gut. Wir haben Erfahrungspunkte. 10 Stück. Damit kann ma nochmal unsere Stärke ausbauen. Aber ich weiß nimmer wo. Ich glaub, bei dem Typen da unten. Der Schmied. Ich will stärker werden. Gut, jetzt hammer 26, glaub ich. Genau. Und jetzt kann ma eigentlich a anner Schwert hernemme. zwar des do da. Der Wolfszahn. Gut. Un mit die annern fünf kannt ma unsere Lernfähigkeit im Schwertkampf weiter ausbilden. Und an diesem Ort waren Ordnung und Chaos zugleich. Und so ward das Meer erschaffen. Und das Meer gab das Land frei. Und es entstanden alle Wesen, Bäume. Gut, da mache ma noch nix. Mit dem gehn ma später auf Jagd. Jetzt wolle ma erst einmal unsern Krempel verkaufe und uns do mal ausbilden lassen. Gut, Training. Lass uns mit dem Training beginnen. So, jetzt san ma schon bei 20 %. Wenn ich es nicht mit eigenen Augen gesehen hätte. Schlimme Zeiten sind. Ah, da bist du ja wieder. Genau. Zeig mir deine Ware. Und wir haben wieder was zum Verkaufen. Das darfst du keinem erzählen. Das habe ich schon immer gesagt. Wirklich? So, das Beil brauche ma net. Ach, erzähl mir nicht so was. Halt. Ehrlich, ich habe es selbst erlebt. Sense brauche ma net. Das habe ich schon immer gesagt. Ich habe was anderes gehört. Schlimme Zeiten sind das. Jetzt kannt ma aber den Degen, oder? Könne ma net nemme. Mein Mann sieht das anders. Er sollte lieber den Mund halten. Gut, jetzt gehn ma wieder um. Das ist mal wieder typisch. Das weiß doch inzwischen jeder. Zur Taverne und schaue ma mal, ob der Randolph jetzt das Trinkturnier da gewonne hat. Normal sollt er das geschafft haben.